Und der große Kühlschrank. Ein ziemliches Durcheinander. Keine Ordnung, nichts. Okay. Auch hier muss man immer alles suchen. Und es sieht auch nicht schön aus. Yes. Was kann ich tun? Wo kann ich helfen? Vielleicht kannst du den Kühlschrank durchschauen. Was nicht mehr verwendet wird, muss weg. Bitte alles ausräumen. Alles? Na gut. Sausages, we got a bunch. Ganz schön viele Würstchen. Alright, we got 700 different. Und alle möglichen Sorten Milch. Das haben wir zweimal. Ungeöffnet und angebrochen. Okay. Wenn wir etwas Platz geschaffen haben, können wir auch Vorräte unterbringen. Alles, was mehrfach vorhanden ist, kommt dann dahin. Da seht ihr künftig vor dem Einkaufen nach, was ihr wirklich braucht. Hier sind noch ein paar Sachen. Oh, wow. Was ist das? Drehteller. Oh, yeah, right. Die eignen sich gut für den Kühlschrank und auch anderswo. Man kommt leicht an alles ran und muss nicht groß suchen. Und dann noch weitere Behälter für den Kühlschrank. Die Weinflaschen legt man hier rein und da können wir nur den Kasten verwenden, mit oder ohne Schublade. Great. Okay. Sehr gut. Wer hilft mir mit dem Kühlschrank? Ich mach das. Alright, so let's see. Fangen wir mit dem Käse an. Hier ist ein Trenner. Also, der offene Käse, der bald verbraucht werden muss, kommt hier vorne rein. Und der Vorrat dahinter. So weiß man genau, was zuerst drankommt. Ich gebe dir das mal und fange mit den Soßen an. Yeah, we did a little something there. Chrissy und Felix bewirten gerne Gäste. Jetzt wissen sie genau, wo sich alle Kochzutaten befinden. Alles ist griffbereit. Gleich beginnt die Dinnerparty mit Freunden und Kollegen. Jetzt kommen die beiden viel besser in ihrer Küche zurecht.